Land der Trolle. Da auf einen kleinen Berg. Er heißt Hofen. Das Wetter ist sehr durchwachsen. Schauen wir mal. Erst einmal ein bisschen sumpfiges Terrain, bis man dem Bergrücken dann näher kommt. Ja, ein guter Weg. Und eine urwüchsige Landschaft. Der Weg geht mäßig steil hinauf. Schnaufen muss man trotzdem. Erste Tiefblicke. Da unten ein wunderbarer weißer Sandstrand am europäischen Nordmeer im Trollland. Ein Blick hinab in die sumpfige Ebene. Die Gipfel sind alle in Wolken. Das ist ein bisschen ein magisches Bild heute. Aber es regnet nicht. Auch schon was. Zwischendurch zum Gipfel hin wird es dann auch mal steiler. Du wirst es gar nicht glauben, dass der so knapp über dem Meer schnaufen musst beim Bergsteigen. Aber es ist so. Dem Gipfel entgegen wird es wieder flacher. Die Ausblicke sind schön. Leider keine Weitblicke möglich heute. Jetzt sind wir hier oben auf dem Hofen. Gleich zwei Steinmänner begrüßen. Jetzt links abbiegen, danach umkehren. Begrüßen uns. Ja. Und das Navi ist schon wieder ungeduldig. Kaum bist du am Gipfel, sagt das Navi, man soll umdrehen. Dabei muss man doch jetzt erst einmal diesen wunderbaren Blick da hinunter auf das europäische Nordmeer, das jetzt da in diesem kleinen Fjord still und ruhig da liegt. Jetzt gemütlich in dieser urwüchsigen Landschaft wieder nach unten. Also als alter Knabe habe ich eine knappe Stunde vom Parkplatz auf den Gipfel gebraucht. Es hat gar nicht geregnet und war sogar fast windstill. Und die Landschaft ist auch bei schlechtem Wetter sehr eindrucksvoll. Trotzdem ist es natürlich schade, wenn man auf einem Aussichtsberg steht und nicht in die Ferne blickt. Macht nichts. Der Weg ist das Ziel. Das war's mit diesem kleinen Trollberg auf den Lofoten. Tschüss, meine Lieben. Wer sich hierher verirrt, dem will ich diesen wunderbaren weißen Sandstrand nicht vorenthalten, den wir von oben gesehen haben.
Ist auch alles schön gepflegt hier. So schaut's aus. Okay. Und da oben, das ist der Berg, der Hoven. Da gibt's einen kleinen Campingplatz.